Bei der BPA GmbH beschäftigen wir uns seit 1998 mit der Entwicklung und Produktion innovativer Abdichtungssysteme für Betonbauwerke und Tunnel. Um Bauwerke dauerhaft vor Wassereintritt zu schützen, haben wir die Frischbetonverbundabdichtung Dual Proof entwickelt. Dual Proof wird als Flächenabdichtung zur Abdichtung und zum Schutz von Betonkonstruktionen gegen Bodenfeuchte, Sickerwasser sowie drückendes Wasser eingesetzt. Wie eine dichte, flexible Haut verbindet sich unsere Dual Proof mit dem frischen Beton zu einer Einheit. Dadurch wird das Bauwerk sicher und dicht umschlossen. Unser speziell für die Dual Proof entwickeltes Fleece geht einen sehr guten Verbund mit dem frischen Beton ein. Durch diesen Verbund wird eine Hinterläufigkeit praktisch ausgeschlossen. Größten Wert legen wir auf die einfache und wirtschaftliche Verarbeitung unserer Produkte auf der Baustelle. Dual Proof kann geklebt oder thermisch verschweißt werden. Deshalb wird Dual Proof auch bei schwierigsten Abdichtungskonzepten erfolgreich eingesetzt. Das Dual Proof System ist bis 6,9 Bar Wasserdruck geprüft, besitzt ein allgemein bauaufsichtliches Prüfzeugnis und ist BDA zertifiziert. Der Einsatz von F2 bis F6 Beton ist möglich und wurde erfolgreich getestet. Dazu ist die Dual Proof Radon Gas dicht und durchwurzelungsfest. Dual Proof ist auch mit transparenter PVC-Membran erhältlich. Diese bietet den Vorteil, dass Sie nach der Betonage hinter die Abdichtungsbahn schauen können und bei eventuellen Betonierfehlern einfach und effizient nacharbeiten können. Von unseren Flächenabdichtungssystemen haben wir bis heute bereits mehrere Millionen Quadratmeter verkauft und weltweit viele Bauwerke dauerhaft abgedichtet. Zusammen mit unserem aktiven mineralischen Frischbetorferbundblech BPA ZEMFLEX für die Arbeitsfugen bildet die Dual Proof eines der innovativsten Abdichtungssysteme weltweit. BPA Waterproofing Systems. Waterproofing is our passion.